Vereinsamt. Die Krähen schreien und ziehen schwirren Flugs zur Stadt. Bald wird es schneien. Wohl dem, der jetzt noch Heimat hat. Nun stehst du starr, schaust rückwärts. Ach, wie lange schon. Was bist du nach Vorwinters in die Welt entflohen? Die Welt, ein Tor zu tausend Wüsten, stumm und kalt. Wer das verlor, was du verlorst, macht nirgends halt. Nun stehst du bleich zur Winterwanderschaft verflucht, dem Rauche gleich, der stets nach kältern Himmeln sucht. Flieg, Vogel, schnarre! Dein Lied im Wüstenvogelton. Versteckst du nach dein blutend Herz in Eis und Hohn. Die Krähen schreien und ziehen schwirren Flugs zur Stadt. Bald wird es schneien. Weh dem, der keine Heimat hat.